Hallo Leute, da bin ich wieder. Ich habe hier wieder was zum Auspacken. Und erstmal will ich nochmal sagen, letztes Mal ist ein bisschen unglücklich aufgehört, aber nicht so schlimm, glaube ich. War eh nichts mehr weiter, was ich dann gezogen habe. Und habe ich gedacht, warum jetzt nochmal ein Video machen für die letzte Waldkarte. Also, dann gehen wir gleich mal hier rein. Das ist ein 8. Hauptset Themendeck. Speed Scorch. Und natürlich wieder liebevoll verpackt. Regeln. Hübsches Artwork. Schwarzer Rand gefällt mir zwar besser, aber die Bilderchen sind doch schön. Länder, alles Berge. Okay. Dann haben wir die erste Kreatur. Der Mock Sentry, 1 Mana, 1/1. Der ist doch ganz gut. Ist auch eine Rare. Raging Goblin, 1 Mana, 1/1 ist eigentlich so ein schlechter Standard. Mit einer Fähigkeit noch dazu, super. Vor allen Dingen gut zum Druck aufbauen am Anfang. 2-mal, 3-mal, 4-mal. Dann haben wir hier den Goblin Glider. 2 Mana, eine 1/1. Fliegend und kann nicht blocken. Okay. Einmal nur. Goblin Raider für 2 Mana, eine 2/2. Dann haben wir 2-mal, 3-mal. Ach, 4-mal, ganzes Playset, okay. Goblin Chariot für 3 Mana mit Haste und 2/2. Auch ein hübsches Bild, finde ich. 2, 3, auch wieder ein ganzes Playset. Und ein Goblin King für 3 Mana, eine 2/2 Rare. Alle Goblins bekommen +1/+1 und Mountain Walk, also Bergtarnung, Gebirgstarnung. Sehr schön. Schöne Karte. Ist jetzt auch ein Goblin Lord und hat andere Goblins, also der Text hat sich ein bisschen geändert. Er bekommt nicht selbst den Effekt, aber ein anderer Goblin King würde den Effekt bekommen, wenn er auf dem Feld liegt. Schock, also schlechter Lightning Bolt. Guerilla Tactics für 2 Mana Instant. 2 Schaden an Spieler oder Kreatur. Wenn er ein Spieler, dann bin ich. Okay. Dann spiele ich lieber ein Lightning Bolt. Volcanic Hammer. 3 Schaden, Spieler, Kreatur, Hexerei, ja. Für 4 Mana Demolish, Destroy Target Artifact or Land. Ja, bisschen teuer. Lightning Blast. Auch etwas teuer. Blaze. X Schaden an eine Kreatur oder Spieler. Ach, so eine Art Fireball. Enrage. X+0. Ja, nett zum Pumpen. Aber auch ja, einmal nur. Und Vordercannon für 4 Mana Artefakt. Für 4 Mana untaps, sacrifice a creature, also eine Kreatur opfern und dann macht die Vordercannon 4 Schaden an eine Kreatur. Also eine Art Goblin Grenade, nur etwas teurer. Insgesamt gefällt es mir relativ gut, das Deck. Ich werde mal schauen, ob ich mir da vielleicht was mit Goblins draus brauche. Ich habe ja noch ein paar aus den neueren Editionen. Vielleicht kann man da was draus machen. Wenn nicht, habe ich zumindest mal wieder ein schönes altes Deck gesehen. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend. Bis dann.